Hallo Johannes. Hi Alina, schön dich zu sehen. Ich habe heute ein Thema mitgebracht, das viele Beziehungen extrem belastet, wenn der Partner oder die Partnerin schnarcht. Oh ja, ich weiß, wovon du sprichst. Ja? Aha, so, und wir sprechen hier nicht vom niedlichen Schnarchen, ja, also von den kleinen, unschuldigen Atemgeräuschen, die wir alle wahrscheinlich mal ab und zu machen. Ich spreche von echtem Schnarchen, vom Bäume zersägen und Wald abholzen. Kannst du generell erstmal erklären, was das Schnarchen überhaupt ist? Ja, das Schnarchen entsteht, wenn die Atemwege verengt sind und die Luft beim Atmen das Gewebe im Rachen in Schwingung versetzt. Und das kann verschiedene Ursachen haben. Eine verstopfte Schnupfennase, Übergewicht, zu viele alkoholische Drinks, Beruhigungsmittel, anatomische Besonderheiten oder auch eine ungünstige Schlafposition. Gibt es denn auch eine Möglichkeit, etwas gegen das Schnarchen zu tun? Also außer jetzt an der Schulter der Person zu rütteln oder sanft mit dem Kissen die andere Person hauen? Ah, sanft mit dem Kissen hauen. Ich sehe schon. Also, wenn der Partner oder die Partnerin schnarchen, gibt es natürlich ein paar Sachen, die man ausprobieren kann. Okay. Und was ist das? Also schieß los. Also, wenn die andere Person Rückenschläfer ist, ja, dann kann es zum Beispiel helfen, die Schlafposition zu verändern. Auf dem Rücken zu schlafen begünstigt das Schlafen nämlich. Du könntest nachts also versuchen, den Schnarcher seicht auf die Seite zu drehen. Oder du schnappst dir ein paar Tennisbälle. Und damit bewerfe ich die andere Person? Das klingt zumindest effektiv. Ja, das wäre auch sehr effektiv. Ich habe aber eine andere Idee. Also, pass auf. Du schnappst dir das Schlafshirt der anderen Person und dann nähst du auf dem Rücken 3 kleine Taschen und da steckst du dann abends die Tennisbälle rein, so dass sich dein Schatz nicht mehr auf den Rücken rollen kann. Okay, coole Idee. Aber was ist, wenn ich nicht nähen kann oder es nicht möchte? Ja, es gibt auch Anti-Schnarch-Shirts. Die haben dann hinten so eine Stoffrolle im Rücken oder auch Anti-Schnarch-Rucksäcke. Dann wird also die Rolle auf den Rücken geschnallt. Klingt abenteuerlich, funktioniert aber für viele Menschen erstaunlich gut. Ja, aber es gibt ja auch Menschen, die auf der Seitenlage sehr laut schnarchen. Ja, richtig. Ich würde es dann erstmal zum Beispiel mit solchen Nasenpflastern ausprobieren. Sie helfen, die Atemwege ein bisschen offener zu halten. Ja, die kenne ich tatsächlich auch. Und was ist mit den ganzen anderen Schnarch-Wunderprodukten? Ja, damit kannst du dein Glück natürlich auch versuchen. Es gibt zum Beispiel Nasenspreizer, ja, die man sich in die Nasenlöcher schiebt oder Schnarchschienen, die man dann im Mund trägt. Es gibt sogar Pflaster, die auf den Mund geklebt werden, um das Atmen durch die Nase zu fördern und das Schnarchen zu verhindern. Oh je, das klingt ja schon so ein bisschen nach Folter, finde ich. Genauso wie diese Uhren, die einen leichten elektrischen Impuls abgeben, wenn man mal schnarcht. Ja, damit soll der Schnarchende quasi umprogrammiert werden. Das versprechen übrigens auch einige Anti-Schnarch-Apps, die man mal ausprobieren kann. Okay, und was ist mit diesen Anti-Schnarch-Ringen? Ja, die funktionieren auf der Basis von Akupressur. Ja, also die Ringe haben auf der Innenseite so eine winzige Erhebung, womit über Nacht der sogenannte Ellennerv stimuliert werden soll. Und das soll das Schnarchen dann ebenfalls verhindern können. Klingt tatsächlich nach der einzigen halbwegs unauffälligen Methode, aber funktioniert die auch wirklich? Also ich glaube, das kann man so pauschal nicht sagen. Was dem einen hilft, kann beim anderen komplett wirkungslos sein und wissenschaftliche Beweise sind da auch nicht so wahnsinnig viele. Ich würde darum vorschlagen, vor dem Kauf eines Produktes erstmal die Bewertung der anderen Nutzer zu lesen und dann zu entscheiden, ob es mir das Geld wert ist. Okay. Hast du denn noch einen Tipp auf Lager, der vielleicht nichts kostet? Ja, natürlich. Es kann tatsächlich schon eine Menge bringen, ein paar extra Kilos loszuwerden. Außerdem sollte man Alkohol vor dem Schlafengehen vermeiden, weil er die Muskulatur entspannt und das Schnarchen verstärken kann. Und wenn das auch nichts bringt, kann man natürlich auch mal eine Ärztin oder einen Arzt ins Vertrauen ziehen und abklären, welche Ursache hinter dem nächtlichen Lärm steckt. Gerade wenn das Schnarchen sehr laut ist oder Atemaussetzer auftreten, das kann nämlich ein Hinweis auf Schlafapnoe sein, eine ernsthafte Erkrankung, die medizinisch abgeklärt werden sollte. Gut, dann habe ich zum Abschluss auch noch 2 schnelle Tipps für euch, zum denen ich auch gar nicht viel sagen muss. Einmal Ohrstöpsel und zweitens Gästezimmer. Gut, dann ist auf jeden Fall Ruhe im Karton. So, das war's für heute. Danke, Alina, und bis zum nächsten Mal. Bis dann und schöne ruhige Nächte euch allen.